Stocken beim Ausbau von Wasserkraft in der Schweiz. Verschiedene Wasserkraftwerke in der Schweiz überkommen und Gemeinden. Der Staudamm Marmorera zu Graubünden soll 14 Meter erhöht werden, was 100 bis 150 Millionen Franken kostet. Für den jetzigen Besitzer schwierig. Er will nicht in eine Anlage investieren, die bald jemand anderem könnte gehören. Während der geplanten Bauarbeiten läuft nämlich die Konzession ab. Das heisst, das Kraftwerk könnte den Besitzer wechseln. Solange wir nicht wissen, dass wir auch künftig das Kraftwerk betreiben dürfen, ist es sehr schwierig, da so einen grossen Investitionsbeitrag zu leisten. Vor dem Konzessionsende ist, dann braucht es einfach Sicherheiten, wie man da finanziell entschädigt wird vom zukünftigen Betreiber. In den nächsten 10 bis 20 Jahren Heimfall gilt. Dass also die Standortkantone und Gemeinden können entscheiden, die Kraftwerke selber zu betreiben. Die bisherigen Besitzer bekommen dann eine Entschädigung. Beim Durchs selber Betreiben mehr Geld verdienen. Und dass man die Wertschöpfung möchte haben, das ist ja absolut legitim. Man geht damit aber natürlich auch Risiken ein und muss insbesondere auch Kraft haben, entsprechend zu investieren. Die Präsidentin der Bergkantone hingegen sagt, der Heimfall dürfe den Ausbau der Wasserkraft nicht behindern. Ja. Es ist keine Hürde, es gibt Instrumente und Vorgehensweisen, die bekannt sind, die sich auch schon bewährt haben, die man angewendet hat, wo man die Probleme kann angehen und lösen. Und die Gebirgskantone, die haben das Interesse daran, ihren Beitrag zu der Versorgungssicherheit für die Schweiz auch in Zukunft zu leisten. EWZ möchte die Besitzer Unsere Idee ist, und von tiefen Strompreisen bei uns behalten. Bis es eine Einigung im Fall Marmorera gibt, liegen die Ausbaupläne auf Eis. Durch solche Konflikte kann im Moment auch der Ausbau von anderen Wasserkraftwerken verzögert werden.